Das Jahr 2022 ist für die Gemeinde Tiefenbronn ein herausragendes Jubiläumsjahr. Wir feiern 750 Jahre Ortsteil Leningen und 50 Jahre Gemeinde Tiefenbronn. Heute, am 26. Juni, fand hier in der Wurmtalhalle der offizielle Festakt zu 50 Jahre Gemeinde Tiefenbronn statt. Und wir hatten einen wunderschönen Tag. Lade Sie ein nach Leningen. Dort wird der Festakt zu 750 Jahre Ortsteil Leningen stattfinden. Heute haben wir hier im Bürgerhaus in Leningen unseren Festakt zu 750 Jahre Leningen feiern dürfen. Mit kurzweiligen Musik und Sprachbeiträgen hatten wir einen wunderschönen Abend. Und am Sonntag geht es schon nahtlos weiter. Im Rahmen des Brunnenfestes erwartet uns ein kurzweiliger Familiennachmittag mit schönen Programmpunkten. Wie angekündigt, hatten wir heute einen tollen Festtag zu 750 Jahre Leningen. Es begann mit einem tollen Festgottesdienst, anschließend Fasanstich im Projektchor vom Männergesangsverein Leningen, die Kindertagesstätte Kuckuckshaus beteiligte sich, die Feuerwehr mit Fahrt mit dem Feuerwehrauto, der Elternbeirat mit einer Spielstraße, eine Wanderung rund um Leningen rundete diesen Tag ab. Freuen wir uns nun alle auf das große Finale unseres Jubiläumsjahres 2022 am Festplatz am Forcheneck. An unserem großen Festwochenende hatten wir gestern einen grandiosen Festumzug mit 500 Teilnehmern, ca. 1000 Zuschauern und anschließend 1500 Festgäste in unserem großen Festzelt. Wir hatten einen wunderschönen Abend mit einer tollen Liveband, mit gemütlicher Unterhaltung. Und heute, am Sonntag, geht es nahtlos weiter mit einem wunderschönen Familiennachmittag und wir lassen unser tolles Gemeindejubiläum schön ausklingen. Ich bedanke mich bei allen, wo dieses ganze Jahr, wir hatten 22 Festveranstaltungen zum Jubiläum, sich mitbeteiligt haben, mitgewirkt haben und mit viel Zeit und Engagement dieses Jubiläumsjahr erst möglich gemacht haben. Herzlichen Dank an alle. Es war richtig schön. Wir können stolz auf unsere Gemeinde sein, dass wir so einen tollen Zusammenhalt haben und 50 Jahre Gemeinde Tiefenbronn zusammen schön gefeiert haben.